Hey! Hey, Geist! Ja, du Geist! Wo geht die Reise hin? Über Täler und Höhen, durch Dornen und Steine, über Gräben und Zäune, durch Flammen und Seen, wandle ich, schlüpfe ich, überall, schneller als des Mondes bald. Hier kommt Oberon! Hier meine Königin! Mach er sich davon! Oh, da ist sie, Seen! So, ich bitte dich, gib sie her! Gib mir, Puck, gib mir die Blume! Gib mir, gib mir jetzt die Blume! Ich weiß nen Hügel, wo man Quendel pflückt, wo aus dem Gras Viol und Mars lieb nickt, wo dicht gewölbt des Geistblatts übgeschatten mit Hagedorn und mit Jasmin sich gatten. Der Elfen kommt! Einen Ringel, einen Feen-Gesang, dann auf das Drittel einer Minute fort. Ihr tötet Raufen in den Rosenknospen, ihr anderen führt mit dem Fledermäusen Krieg, bringt ihrer Flügel Balk als Beute heim, den kleinen Elfen Röckchen draus zu machen. Ihr endlich sollt den Krauz, der nächtlich kreischt und über unsere schmucken Geister staunt, von uns verscheuchen. Singt mich nun in den Schlaf, an eure Dienste dann und lasst mich rum. Puck, hast du auch den Jüngling von Athen, wie ich dir auftrug, mit dem Saft bestrichen? Oh, ja, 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 ich hab schlafend ihn beschlichen. Das Mädchen ruhte neben ihm ganz dicht, erwacht er, so entgeht sein Auge ihr nicht. Alle führe ich hin und her, Land und Städte scheuen mich sehr. Der Kobold, führe sie hin und her. Musik, Herr! Schlafbeschwörende Musik! Wenn du erwachst, so sollst du ungeschaffen aus deinen eigenen dummen Augen gaffen. Ertönen Musik! Gute Nacht! Das Spiel zu Ende begrüßt uns mit gewogenen Händen. Gute Nacht! Vielen Dank.